don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. Grüß di zurück bei Generation Zero. Ich hab mir da jetzt so e depperte Mission geholt, und zwar, mal schauen, ob das überhaupt funktioniert. Da, besiege einen Rivalen, Rucksack mit Rohmaterial, Widerstandspunkte 2, keine Ahnung. In die verbleibende Zeit haben wir noch 12 Stunden. Wir werden schauen, dass wir diesen Rivalen heute machen. Schau her, da is er irgendwo. Genau. Rivalenprofil. Verfolgen. Genau. Er müsste jetzt angezeigt werden, genau. Und zwar, wir werden uns jetzt kurz mal diesen Feldzugsplan geben, wo die Sonne untergeht. Schärengartenregion. Der Schärengarten ist mit dem übrigen Östertör nur durch eine einzige Straße und eine schmale Landbrücke namens Esötungan verbunden. Die Landbrücke war einer der letzten Orte, an dem die Menschen bis zuletzt Gegenwehr leisteten. Wochen nach der Katastrophe vom 10. November 1989 und dem erbitterten, aber äußerst kurzen Krieg zwischen Maschinen und der schwedischen Armee. Doch noch besteht ein Funken Hoffnung. In dem verlorenen Außenposten von Esötungan findet sich ein erst kürzlich hinterlassener Hinweis auf ein großes Lager von Überlebenden. Die Nachricht stammt von einem gewissen Onkel Kalle. Gibt es noch immer versprengte Widerständler auf Östertörn? Wir werden das jetzt so machen. In Kalle werden wir jetzt mal e Zeitl links liegen lassen. Wir werden das Spiel jetzt so spielen, wie es eigentlich gedacht war. Hauptgeschichte, FNX, Rising und Alpine Unrest, genau. Der Hilferuf. Laut Feldzugsplan versuchte während der ersten Tage der Katastrophe der Bunker Westland verzweifelt, mit einem nahegelegenen Militärstützpunkt Kontakt zu halten, der dem Plan zufolge einen Funkmast besitzt und deshalb als strategische Schlüsselposition unbedingt zu verteidigen war. Finde heraus, wo der Stützpunkt liegt, und versuche, über seinen Funkmast mit der Außenwelt in Kontakt zu treten oder einen Notruf abzusetzen. Der erste Kontakt. Kurz vor der Evakuation von Saltham erhielt der Kommandobunker Westland einen Notruf von einer Zivilistin, die in der Ferne Gewehrfeuer ungeklärten Ursprungs gehört hatte. Was sehr gut der erste Zusammenstoß mit Maschinen im Schärengarten gewesen sein könnte. Die Armee schickte einen Aufklärungstrupp, der noch berichten konnte, einen feindlichen Sender ausgemacht zu haben, bevor der Kontakt abriss. Dein erstes Ziel ist es, dich zur letzten bekannten Position des Aufklärungstrupps zu begeben, um herauszufinden, woher der Notruf kam und was der Trupp über den Feind erfahren hatte. Eine andere Burg, da waren wir schon, glaub ich. Das kennt ma aber vorher noch schnell machen. Das Transkript einer Nachricht, die der nahegelegene Stützpunkt Saltholmen an den Kommandobunker Westland gesendet hat, verrät, dass die Zivilbevölkerung aus der Umgebung in Vorbereitung auf die Evakuation größtenteils dorthin gebracht wurde. Zu dem Stützpunkt an der Westküste von Södra Saltholmen gehört anscheinend auch ein unterirdischer Bunkerkomplex. Dort könnten vielleicht weitere Antworten zu finden sein, was den Aufenthaltsort der Bewohner der Region angeht. Eine andere Burg. Der erste Kontakt. Weißt du was, wir werden die Story-Missionen gleich durchmachen. Wir reisen einmal da her. Ich glaub, das ist kürzer. So, da. Wir sind am Bahnhof Steinhaga. Diese Mission heißt Der erste Kontakt. Log. Das ist dieser hier. Okay, das haben wir schon gelesen. Wir werden jetzt einfach einmal die Missionen, die wir da haben, fertig machen. Und wenn ich mich recht entsinne, war ja dort ein Hunter. Der ist da noch immer. Super, Kenny. Ich glaub, da oben hören uns die Ticks. Kruzifix. Jetzt muss die Nudel nachladen, ich halt's net aus. Da ist er. Danke. So, jetzt gehen wir auf sei, oder? Ah, er hat ja nur mehr die Klinge, okay. Mal schauen, ob wir die auch runterkriegen. Ja, wir haben ja Zeit, wir haben ja Zeit, oder? Wow. Okay, gleich nachladen. Dass wir fürs nächste Mal. Oh Gott. Oh, Entschuldigung. So. Wo ist der erste Kontakt? Ich hab auch schon irgendwie eine kleine Idee, was wir machen können, dass wir so ziemlich der Hauptgeschichte noch folgen können. Warte mal. Wir haben ja Zeit. Kruzifix! Mein Gott, leck mich in Arsch da mit der schönen Waffe da. Aber wir könnten, warte mal. Fertigkeiten. Hä? Wieso hab ich den vergeben? Da war ja ein Punkt, ich wollt ja da machen. Visiertempo beschleunigt das Zielen durch ein Visier. Ja, ist ja wurscht, wir könnten auch da drauf aufbauen. Ist wurscht. Ja, es geht ja schon bei weitem schneller. Ja, ja, ja. Normal müsst er hier alles respawnt haben, genau. Wir waren ja zu Beginn schon mal da. Autobatterie, immer gut. Da ist irgendwas. Ah, da ist ein Hund. Probieren wir's nochmal. Das sind zwei. Ich hätt gesagt, zuerst den hinteren. Danke. Jetzt häng ich da schon wieder, Kruzifix. Das ist aber ein schlechter Scherz, oder? Wisst was? Aber ich geht eh. Dann müssen wir's so machen. Dass wir zu dem kommen, wo wir hin wollen. Möller. Können wir zerlegen. Verdammt, nicht viel mehr da. Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat postering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisten Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men SIG-span registrerade signaler. Fiende! Klockan 3! Nedkämpar okänd skytte. Vänta, sa han Anita Sjögren? Det är hon, det är min kompis. Iboholmens slott, det ligger nära där du är. Snälla, kan du ta dig dit och kolla? Ja, jag är ledsen, Therese, men vi hörde ju att han bekräftade att din kompis inte var där längre. Men då kan den där spaningspatrullen ha varit de första som såg maskinerna. Jag vet, du har rätt. All right. Då kanske det var vid slottsruinerna det hela började. Det är värt att kolla upp. Nein, bei der Burg hat nix angefangen im Prinzip. Es war nur ein kleiner, ja, keine Ahnung. Aber was ich mich erinnere, ist der Angriff an sich selber. Wir sind ja da auf die Welt gekommen. Da. In Uttervik. Und was ich weiß, oder ich glaub, dass wir das sogar im Laufe der Geschichte erfahren werden, ich glaub, dass der Angriff an sich selber ganz woanders stattgefunden hat. Aber das werden wir dann später noch rausfinden. Gut, können wir da? Also nein, da müssen wir jetzt aufilaufen. Na super. Egal. Dann gleich die nächste Story-Mission. Locke, der erste Kontakt. Begib dich zur Burg von Iboholmen. Oder wollen wir das auch machen? Schad, dass die Burg nur eine Sehenswürdigkeit ist, weil dann kannst du nämlich sagen, oh Gott, na, jetzt müssen wir da schon wieder kämpfen, da oben. Na, ist ja wurscht. Das ist nur gut für unseren Levelfortschritt. Genau. Da oben ist ja was. Erst muss so laut sein. Du är nästan framme vid Iboholmens slott. Det viktigaste nu är att samla in informationen som vår spaningspatrull hittade om fienden. Förhoppningsvis kan det ge oss en ledtråd om de där maskinerna. Var de kommer ifrån och vem som skapade dem. Det är i alla fall något. Ich will nicht zu viel verraten, aber es kann sein, dass ich beim später, formulieren wir's anders. Ich werde mir nun ungefähr heraussuchen, die Geschichte an sich selber, welchen Weg das wir gehen müssen. Wir werden diesen Weg bis zum Ende hin jetzt einmal verfolgen. Bis dahin kennt ma eigentlich ganz gut leveln, weil dann hammer nämlich wenigstens einmal die Story für YouTube abgearbeitet. Genau. Es kann nur sein, sollten wir an bestimmten Punkten der Geschichte rankommen oder ankommen, kann nur sein, dass ich dieses Scheißspiel verfluche. Da hab ich mich schon beim ersten Mal geärgert. Da is zwar a Geschichte, ohne jetzt viel zu spoilern, die könnte man als Film darstellen. Oder, ja, sagen wir Serie. Aber ich weiß nicht, ob Hollywood das heute noch hinbringt. Naja. Ich glaube, Hollywood würde das heute nimmer schaffen. So, da. Genau, zuerst da auf. Jetzt is da alles respawned, ne? Ja. Ich hab mir so gedacht, dass da noch was is. Scheiße. Ein Hunter in Ehren, das kann niemand verwehren, gell? Ja, ja. Ich hoff, der Hunter hat was Geiles dabei. Nö. Er hat alles dabei. Schlechte Laune auch, ja. Verpassen wir ihm ein bisschen bleihaltiges Deodorant. Bra jobbat. Det måste varit den där som utplånade patrullen. Min pluton stred också mot en sån. Das muss aber ein schwacher Zug gewesen sein. Wow. Kling! Die Waffen is so geil. Da kannst du nämlich so schön aus der Hüften aus. Da brauchst du nämlich nicht einmal viel zielen. So. Himmel, Arsch und Zwirn. Da hör ich noch was. Ah, ich siech fast nix. Lad nach, Mädel. Sicher. Okay. Bissel was Nutzliches hat er ja. Da is noch irgendwo ein Hund. Oh. Hat der jetzt ernsthaft gebellt? Der is da oben. Da. Da is er. Da is noch was. Wart einmal. Da is noch irgendwas. Ja, wurscht, wir machen jetzt mal da weiter. Na, da is nix. Oder ich bin blind. Das kann natürlich auch sein. Was ich nämlich eher glaub. Okay. Räumen wir mal die Wauzis aus. So, da laden wir wieder nach. Sehr gut. Was ist da oben? Ein kleiner Rucksack, den haben wir aber schon durchgeschaut. Nö. Aber da is ja was. Da is irgendwas. Ach so, ich muss ja bei ihr aufpassen. Weil sie hat ja auch Beine gebrechlich wie Zuckerwatte. Okay. Looten wir mal die zwei Hunde. Is da irgendwas drin? Na. Das haben wir alles schon durchsucht. Är den tom? Då måste vi söka igenom ruinerna. Var försiktig. Finde heraus, was der Aufklärungstrupp ausgekundschaftet hatte. Log. Der erste Kontakt. Ja, das haben wir schon alles durchsucht. Na, da noch nix. Hä? Warte mal, wir machen es jetzt mal so. Für die Hund wird's reichen. Da uffa. Es schaut gut aus. Finde heraus, was der Aufklärungstrupp ausgekundschaftet hatte. Ja, ich hätt gesagt Maschinen. Kann ich die looten? Na. Va? En sändare från fienden? Då lyckades de ju lokalisera fiendens landstigningsplats. Vänta lite. Det är en liten strandremsa, Källviken nära ruinerna. Källviken är ett av mina hemliga smultronställen. Men det är inte särskilt lätt att hitta dit. Du kommer fatta. Hoppas vi kan få en bättre bild av vad vi står inför. Darf ich jetzt? Danke. Ausgabesignal Intelligence. Kurz vor dem Tag, der als Tag der Katastrophe bekannt werden sollte, scheint es dem zur Burg von Iboholmen entsandten Aufklärungstrupp Pertti Ludwig gelungen zu sein, mit Hilfe einer bekannten Feindsignatur einen Sender zu orten. Seine Koordinaten weisen auf die nahe Südküste von Iboholmen hin. Genauer gesagt auf den kleinen Strand von Källviken. Kamen die in den Ruinen angetroffenen Maschinen vielleicht ursprünglich von dort? Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat postering vid Okej, das war das. Sorry. Men civilisten Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men SIG-span registrerade signaler. Fiende! Klockan 3! Nedkämpad okänd skytte. Warum? Ich will das aber nicht machen, du Scheiße, du. Warte mal. Landekopf, Log. Eine andere Burg. Das Transkript, bla bla bla. Dort könnte vielleicht. Ja, das haben wir aber auch schon. Und warum funktioniert das jetzt nicht? Jetzt muss ich nochmal schauen, ist das eine Hauptmission? Ja, eine andere Burg. Die bellen ja wirklich schon. Sicher. So, jetzt kenn ich mich aber nimmer aus. Kommandobunker Vesslan. Hilferuf. Eine andere Burg, das ist da herunten. Und was haben wir da? Landekopf. Okay, da wollen wir hin. Da wollen wir ja runter. Ja, toll. Mit unserem Charakter, der nix aushält. Dann war das der, Ein Hansa da oben, der eigentlich da sein hätt sollen. Folge den Koordinaten bis zum Strand Källviken. Konstig plats att lasta av en massa containers på. Det finns ingen väg dit, inte ens en ordentlig stig. Jag antar att det var så maskinerna spreds över hela Östertörn. Kolla om du kan få reda på något mer om de här containrarna. Oh Gott, das ist eine schlaue KI. Okay, das funktioniert nicht. Okay, da muss ich weit näher obi. Oh mein Gott. Ja, nötigenfalls haben wir aa Adrenalinspritzen dabei. Wo seid ihr denn? Ja, das ist eine Scheißsicht. Mal schauen, ob wir das später umbauen. Wo ist der Hund? Ja, Wuffi, du brauchst dich nur melden, ich bin eh da. Bist du deppert? Machen wir so. Da ist eine Höhle. Die interessiert mich jetzt aber nicht, weil's dort eh nix gibt. Blub. Uah! Ja, wie Papier, unser Charakter. Irgendwo zwischen nix aushalten. Aber Hauptsach, oh, aber Hauptsach der Charakter soll herausfinden, was da passiert ist. Mal ganz kurz. Log, Landekopf. Inspiziere die Container und suche nach Hinweisen auf ihre Herkunft. Da werden wir das da auf die ganz elegante machen. Alltså, bra jobbat. Tur att de inte hann väckas till liv helt plötsligt. Så var det så här det gick till? Att containrar placerades ut överallt i hemlighet, proppfulla med maskiner som bara väntar på att aktiveras och döda oss. Alltså, det här känns som en välplanerad och noga genomförd operation. Vår fiende måste känna till miljön här omkring väldigt väl, eftersom de valde den här strandremsan av alla ställen. Du har rätt. Det här är ingen slump. Men maskinerna måste ju ha tillverkats någonstans. Vi måste ta reda på varför och vem som ligger bakom alltihop. Serienummer? Vänta, vänta, jag skriver ner dem. Okej. Alla bokstäver finns i både det latinska och kyrilliska alfabetet. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, mir verzählen's nix Neies, gell? Leite den telefonischen Notruf im Bunker Westland an. Aha. Aber was es mir ein bissel anwidert? Dass sich die Missionen im Log so überschneiden. Hä? Sag einmal, waren da früher nicht mehr Maschinen zum Zerstören? Okay. Na gut, dann ist diese Mission einmal beendet. Jetzt schauen wir mal. Da ist eine andere Burg, dann reisen wir jetzt da Bunker Westland. Jetzt schau ich nur grad, Log. Hilferuf. Laut dem Feldzugsplan versuchte während der ersten Tage der Katastrophe der Bunker Westland verzweifelt, einen nahegelegenen Militärstützpunkt Kontakt zu halten, der dem Plan zufolge einen Funkmast besitzt und deshalb strategische bla bla bla. Finde heraus, wo der Stützpunkt liegt, und versuche, über seinen Funkmast mit der Außenwelt in Kontakt zu treten oder einen Funknotruf abzusetzen. Und eine andere Burg, finde das Transkript einer Nachricht zur Evakuierung. Okay. Ja. Dann machen wir mal das. Weil da sind wir eh fertig, da herum in Kelviken. So, da. Haben wir da irgendwas? Da ist der Ausgang. Hä? Wo soll das sein? Ah, da drinnen, okay. Hoff ich zumindest. Was ist da drin? Gibt's im Scheißhaus irgendwas? Na. Perfekt. Wieder ein Eintrag ins Buch „Der Weg war umsonst“. So. Haben wir da irgendwas Uninteressantes zum nicht mitnehmen? Löjtnant till Emma, det här är Vesslan igen. Jag behöver använda telefoni då vår radiokommunikation ligger nere. Sannolikt sabotage från fientliga operatörer i förberedelse för huvudanfall. Telefonnätet kan stå på tur, så vi behöver veta vad status är för radiomasten på Saltholmsbasen. Kan ni bekräfta att er radiomast är... Saltholmsbasen. Det är västerut härifrån. Låter som att det finns någon typ av radiomast där, men att den blev saboterad när allt det här började. Det måste ha ingått i fiendens strategi. All radiokommunikation slutade funka för oss redan dag 2. Och sen dog telefonerna. Efter det så var det total radiotystnad. Så om vi lyckas få bort det som stör kommunikationen kanske vi kan använda långdistansradio och skicka ut nödrop. Genau. So, da sind wir jetzt mal fertig. Wir sollten eigentlich da her. Zum Abschluss von der Aufnahme, wie machen wir das jetzt da? Ich möcht mich eigentlich, kämpfen wir uns da durch? Oder machen wir in Rivalen?